Hier auf dem Kanal berichten wir immer wieder über Projekte, wie wir den Glasfaserausbau in Deutschland schneller machen können. Heute bin ich dafür in Lübeck unterwegs, im Norden von Nordrhein-Westfalen. Und was genau wir hier heute machen, das erklärt mir mein Kollege Steffen. Wir sind hier heute im Gewerbegebiet in Lübbecke und verproben hier mit der schwedischen Firma Netel einen Piloten mit dem Thema Mikrotrenching. Das ist eine Tiefbaumethode, die deutlich schneller ist und minimalinvasiver als herkömmlicher Tiefbau. Wir sind im Vergleich zu einer Tagesleistung zum herkömmlichen Tiefbau von 50 Metern aktuell bei ca. 400 Metern, was natürlich den Glasfaserausbau enorm beschleunigt. Die Firma Netel kommt aus Schweden und ist mittlerweile in ganz Skandinavien unterwegs. Seit kurzem auch in Deutschland. Aber was genau ist jetzt Diamant-Mikrotrenching und wie funktioniert das? Das erklärt mir Anders, der Geschäftsführer. Weil auf der Baustelle Englisch gesprochen wird, führen wir das Interview ebenfalls auf Englisch. First off, before any work with the sewing machine is done, we investigate the sidewalk for existing pipes, gas, power, telecom. That is done, of course, by looking at maps for existing pipes, but we also use ground radar. So we walk these stretches and search and look at a small window for these existing lines. So that's the first big job to do. Then the sawing takes place. And what we do is, where we have existing pipes, we take up a small search pit and then we start to saw with the machine. What we have tried to do is put everything in as few moments as possible with duct, sand, this warning band, everything in one go. So we don't touch the sidewalk, we cut through the plates. As you can see later on here, you will see that we're cutting the stones. So we're sawing through the material. Even if it's big rocks, we cut through. The ducts are on this machine, put down through this metal box and are laid on the depth of now 45 centimeter. And they will always be on the same depth since they're going in this box. So they are twisted down in the ground and will always be on the same position since the saw is going stable through the ground. Direct after the ducts is put, sand is filled in through the bucket you can see here. And also then after the sand, the warning band come in place, which you will see when we look down here in the trench. So with this technique, we just started here. We don't have the best weather. But we did the first day yesterday, 320 meters. And today until 11 o'clock we were up just over 200 meters. So the sewing is going quite good. Diese Maschine ist ein echtes Multitalent. Also auch das große Ding für einen schnellen Glasfaserausbau? Naja, nicht ganz. Sie ist eins von vielen nützlichen Tools, die ihre Stärke vor allem bei langen, geraden Strecken zeigt. Andere Bauweisen wird es weiterhin geben müssen, alleine schon aufgrund der unterschiedlichsten Beschaffenheiten von Untergründen. Auf den Bagger können wir also nicht verzichten. Das Wetter ist für den Piloten extrem herausfordernd. Es regnet und stürmt teils unerlässlich. Trotzdem kommen die Kollegen gut voran. Anders erzählt mir noch, dass es in Schweden anfangs Vorbehalte gegen diese Ausbauvariante gegeben hat. Mittlerweile ist sie aber eine von vielen Standards in Skandinavien. Ganz fertig sind wir aber noch nicht, wie wir hier sehen. Wie genau geht es denn jetzt weiter? Genau richtig. Wir müssen hier jetzt noch den Boden, natürlich die Oberfläche wiederherstellen. Die Glasfaser muss noch eingeblasen werden und dann wäre dieses Projekt hier erstmal abgeschlossen. Es geht dann so weiter, dass wir den Piloten auswerten, den wir jetzt hier gefahren haben, um zu gucken, wie viel schneller sind wir geworden, können wir dadurch günstiger bauen und schneller bauen. Ja, und dann schauen wir, wie es weitergeht. Bisher sehen wir das Pilotprojekt hier sehr positiv und sind guter Dinge, dass es zum Regelausbau in Deutschland werden könnte. Übrigens, auch für mich war das Wetter beim Dreh herausfordernd. Ich war Moderator sowie Kamera- und Tonmann in einer Person. Da stößt man selbst auch schon mal an seine Grenzen. Hat euch das Video trotzdem gefallen, freue ich mich über einen Daumen nach oben. Habt ihr Fragen zum Video? Dann nutzt die Kommentarfunktion unter diesem Video. Und wenn ihr kein Video mehr verpassen wollt, dann abonniert am besten den Kanal.